Alles klar. Jetzt wollen wir die Spieler-HP in der GUI editieren, in der Spieler-UI. So gehen wir in den Content Browser und in unserem Main-Folder haben wir, also im Ordner, haben wir einen UI-Ordner und öffnen einfach unsere Player-UI, um es so einfach wie möglich zu machen. Wir werden uns einfach so einen Border holen und den einfach runterziehen. Und zwar in unser Canvas-Panel. Den können wir dann einmal umbenennen. Einfach Stats Border. Das Ganze darf eine Variable sein, falls wir die in Event Graph einfach verstecken oder sowas. Kompilieren und speichern das. Dann wollen wir diesen Border, also diesen Rahmen einmal durchsichtig machen. Wir haben hier auf der rechten Seite dann unter Brush Color, dann haben wir den Alpha Level, da einfach auf 0 setzen. Ach sorry, nicht die Brush Color. Wir wollen ja die Tinte ändern. Da einfach wieder zurücksetzen auf 1. Das müsste unter Brush dann sein. Hier Tint. Und bei dem Tint, da wollen wir das auf 0 setzen. Kompilieren und speichern das einmal. Das heißt, die Brush Color können wir so lassen auf 1. Und bei Tint unter Brush als Kind-Element gibt es Tint. Dort den Alpha-Level auf 0 setzen. Wir wollen hier so einen Fortschrittsbalken verwenden. Und dazu brauchen wir in diesem Border erstmal eine vertikale Box. Einfach Vertical Box. Die ziehen wir uns in unseren Stats Border. Und diese Vertical Box, die wird eine so prozentuale Veränderung haben, so eine Progress Bar. Das ist ähnlich wie so ein Ladebalken, den wir einfach verwenden, um visuell halt so eine Lebensanzeige zu machen. Und den ziehen wir einfach in unsere Vertical Box. Und hier oben in unser Stats Border, wenn wir den ausgewählt haben, da können wir uns die Größe und so einstellen. Size, da können wir einfach größer, kleiner machen. Wir können dann irgendwas nehmen, als Beispiel 600. Hier bei Alignment können wir den noch verschieben. Rechts, links, hoch, runter, damit er irgendwo ist. Können es halt im Bildschirm irgendwo platzieren. Wir können das zu Beginn ja irgendwo hier im Bildschirm lassen. Vielleicht oben links oder so. Die Progress Bar unten links dann können wir dann umbenennen. Kann man zum Beispiel nennen Health Bar. Bei der Health Bar haben wir unter Style, wenn wir das einmal öffnen, den Stil. Das ist sowas wie der Hintergrund dieser Health Bar oder Progress Bar von dem ganzen im Deutschen Fortschrittsbalken, den wir als Health Bar dann einfach nutzen. Wenn wir uns das einmal anschauen, ein bisschen näher, dann haben wir so einen Hintergrund. Der darf dann einfach einen dunkleren Stil haben als Hintergrund. Unser Background Image, wenn wir das öffnen, können wir uns unter Tint eine andere Farbe aussuchen. Das Ganze mache ich einfach etwas dunkler in der Gestaltung, nicht zu dunkel, so einigermaßen nach so einem Health Bar Balken aussieht. Das Ganze ist gerade bei 0, also 0%. So ein Progress Bar geht Richtung 100%. Also zwischen 0 und 1 befindet sie sich. Wenn man die Progress Bar da unter Progress einmal ändert und wenn man 1 eingibt, dann ist dieser Balken voll und bei 0 ist er halt entsprechend leer. Das heißt, der ändert sich dann einfach je nach Zahl, die dann entsprechend hier diesen Balken dann animiert. Und das Fill-Image, das heißt, dass der Balken, der dann das Ganze füllt, doch nicht das Fill-Image, es müsste, gut, hier unten, Fill Color and Opacity, da holen wir uns so dem Health Bar entsprechenden Farbe. Könnt ihr so ein bisschen rumspielen, was ihr so mögt. Ne? Sollte etwas rot sein, rötlich, was mit so einer Health Bar halt assoziiert wird. Ich werde hier einmal irgendwas nehmen. Hier unten haben wir auch noch so Hex Linear und Hex RGB. Da könnte man sich eines Tools bedienen, was wie Photoshop oder so ein freies Tool PaintNet. Falls man sich irgendwo bestimmte Farbmuster halt gespeichert hat für das eigene Spiel und diese einfach ins Spiel bringen möchte. Ich nehme jetzt einfach irgendwas in der Richtung und drücke einfach OK hier, um in der GUI diese Health Bar einmal entsprechend zu gestalten. Kompiliere und speichere das. Im Spiel sieht man dann so etwas wie eine Health Bar oben links, ne, die der Spieler dann sieht. Kann man auch ein bisschen anders gestalten, dicker oder kürzer. Um das Ganze ein bisschen breiter zu machen, da können wir einfach in der Health Bar auf der rechten Seite da Transform, Render Transform, das Ganze ein bisschen dicker machen. X ist halt der erste Wert, Y halt der zweite Wert. Y ist halt von oben nach unten und X ist von links nach rechts zu sehen. Mal die einfach ein bisschen dicker machen. Nicht zu dick, zu wenig. Ich nehme einfach 1,5 erstmal. Und unser Stats Border, die hatte ich ja bei 600 gehabt. Mache die einfach auf 300, da jetzt X. Und das müsste erstmal reichen. Ist hier ein bisschen dicker und nicht zu lang.
die Health Bar dann einmal aus. Danach gehen wir in unseren Graph bei der WPlayer UI, in den Graph, und wollen uns hier ein neues Custom Event machen. Add Custom Event. So ein Update Health Bar. Dieses Custom Event wird einen Input haben. Einfach einen Input hinzufügen. Das ist bei uns auch ein Float namens Health, das dann da reingeht. Kompiliere und speichere das. Da können wir uns hier links die Health Bar als Variable einmal rausholen. Get Health Bar und die Percentage setzen, weil so eine Progress Bar braucht ja Prozente. Set Percent. Wichtig ist hierbei, dass das ein Prozentsatz ist, ne? Unser Health, den wir hier reinstecken. Und die können wir im Grunde auch anders nennen, Health Percent. Kompilieren und speichern das. Das heißt, die Prozentsatz, der wird einfach weitergereicht und die Progress Bar entsprechend angepasst, die als Kindelement einfach hier in dieser Health Bar ist. Beziehungsweise, das ist ja unsere Health Bar, die dann drin ist, die wir uns hier rausgeholt haben. Die Health Bar hier, unsere Variable. Wenn wir uns zurück in den BP Hero Charakter uns das anschauen, im BP Hero Charakter, da wo die Schadensanzeige und so weiter gemacht wird, an der Stelle da gibt es halt den Get Player Controller, mit dem wird das Ganze dann aktualisiert und gemacht. Und in dem BP Souls Controller, da wird entsprechend das Event dann aufgerufen. Unser Client Update Health. Das können wir dann aufrufen im BP Hero Charakter. Wir können uns den einfach hier rausziehen dann und unser Update Health UI dann aufrufen. Das Ganze von dem Interface. Das Ganze muss natürlich, bevor irgendwie dieses Death-Event kommt, aufgerufen werden. Dann verschiebe ich das einmal hier hin. Wir haben unsere Update Health UI erstmal. Für unsere Progress Bar braucht man natürlich so einen Prozentsatz, der zwischen 1 und 0 liegt. Also gehen wir einfach hin und werden einfach Current Health und Max Health nutzen. Hierzu wollen wir das Ganze einfach teilen und holen uns so einen Operator, Divide. Wir wissen, dass unser Max Health immer mehr als 0 ist, deswegen brauchen wir da keinen Safe Divide. Und um Prozentzahl zu bekommen, brauchen wir das Current Health. Und das Ganze wird dann durch Max Health, also die maximale Hitpoints, Lebenszahl geteilt. Und dadurch bekommen wir auch entsprechend einen Prozentsatz, der zwischen 0 und 1 ist und unsere Progress Bar dann aktualisieren kann. Die senden wir dann an unser Interface. Das Ganze gibt dann einen Prozentsatz. Wir speichern das und verbinden das Ganze hier einmal. Das Ganze läuft dann halt über die Update UI, die wir haben. Das heißt, im BP Souls Controller, da wird das Ganze hier entsprechend weitergeleitet und kommt in unserem Client Update Health UI an. So kann das GUI-Element entsprechend auch die Informationen bekommen. Hier können wir dann hingehen an der Stelle und einfach so ähnlich wie oben schon einfach unsere Player UI holen. Get. Und dann unser Update Health Bar machen. Und das Ganze kommt dann in die WPlayer UI und wird das Ganze aktualisieren hier. Kompiliere, speichere das einmal kurz. Ja, das Ganze aktualisiert das dann auch und wir in unserem BP Hero Charakter, das läuft alles über den Server, aktualisiert uns dann entsprechend die Statistiken, wie viele Hitpoints der Spieler noch hat und bevor so ein dieses Death Event aktualisiert er einfach die Hitpoints, sendet die entsprechend ausgerechnet als Prozentsatz über dieses ganze Interface dann entsprechend so aktualisiert an den Client. Das ist der Server managt das Ganze und im BP Souls Controller, was hier gemacht wird, der aktualisiert das dann entsprechend auf dem Client und holt sich dann die Player UI, die er dann wiederum in der WPlayer UI einfach aktualisiert. Das war der Prozentsatz, wird hier vom Server bis hin zum Client einfach weitergereicht und übernimmt dann die Darstellung in der GUI mit so einer Progress Bar. Das Ganze können wir einmal testen. Wenn wir dann 2 Spiele auswählen und einfach zum Beispiel als Client spielen, als Server, laufen dann los, holen uns so ein Schwertchen und attackieren den Spieler dann. Dann sehen wir oben links, dass sich diese Health Bar einfach ändert und der Spieler dann Schaden bekommt, also der andere Spieler, und seine GUI auch entsprechend einfach die Information weitermacht. Und das Ganze kommt dann beim Spieler an.
Bei meiner Health Bar, da kann ich noch diesen Standardwert setzen. Das ist ja nicht mit 0% starten. Auf 1. Und bei dir speichere das. Das war halt dieser Teil mit der Health Bar, dass wir entsprechend einfach mit dem Player Controller das aktualisieren und das rübersenden. Das heißt, uns das auch einmal einfach berechnen mit zwischen Current und Max Health. Das Ganze an der Stelle, bevor dann halt das andere Event losgeht, wenn er mal zu wenig hat. Das Ganze halt über den Server gesteuert und über unseren Source Controller, den Player Controller, der das dann halt weiterleitet und unsere Clients dann die entsprechende UI aktualisieren und das Ganze dann hier landet, um halt den Balken dann zu aktualisieren, den man dann sieht. Um das Ganze nochmal zu veranschaulichen, das heißt, wir haben hier an der Stelle beim Hero-Charakter, da kommt dann irgendwann ja bei dem Eventende der Match Schaden an. Der wird entsprechend dann hier als Stats auch gesetzt in unserem Structs. Und dieses Struct, das hat ja eine Referenz und hat dann den Current Health und den Max Health. Und wenn der Spieler so einen Schaden bekommt, zum Beispiel einmal irgendwie geschlagen wird, heißt der hat irgendwie sowas wie 300 Lebenspunkte und minus den Schaden, minus 19, hat er irgendwann mal 281. Was wir an der Stelle machen ist, wir haben dieses Current Health, das ist dann 281. Und durch Max Health, das sind ja die 300 gewesen, wird dann das Ganze geteilt, das heißt durch 300. Und an der Stelle, durch diesen Divisor, das sind zwei Float, das sind Gleitpunktzahlen, dann haben wir irgendwie sowas wie 0,936 Periode. Und das Ganze wird dann halt als Wert zwischen 0 und 1 weitergeleitet. Und zwar hier an unseren New Health. Das Ganze halt ja, im Get Player Controller, da wird das Ganze noch angeschmissen. Und wenn wir dann in dem Source Controller sind, in diesem Player Controller, das wird ja einfach weitergereicht, unsere 0,93 an dem Beispiel, und aktualisiert dann beim Client dieses Update Health UI, entsprechend mit Update Health Bar, die Health Bar, und das Ganze bekommt dann hier an der Stelle diesen ja, Prozentsatz, ne, Health Percent in Prozent, um am Beispiel zu sein 0,93, und aktualisiert uns diese Health Bar, weil die braucht ja zwischen 0 und 1 irgend so eine Zahl, die dann so das Äquivalent von der Percentage ist, wie viel Prozent der Spieler an Hitpoints hat. Das ist an der Stelle hat die Health Bar hier bei Prozent dann 0,93, was dann ankommt. Ne? Und entsprechend auch in der Anzeige etwas weniger als den vollen Status 1,0. So geht das Ganze seinen Weg, ne? über die Funktion, die Variablen, die wir haben. Deswegen ist es wichtig, dass wir die Health Bar hier an der Stelle oben rechts als Variable haben, um das Ganze in diesem Event Graph zu verwenden. Das ist es gewesen für dieses Video. Danke fürs Zuschauen und wir sehen uns einfach beim nächsten Video. Bis dann!